gesundheitsraubende Lebensmittel, die sogenannten No-Foods und ihre Ausschwemmdauer. In dem Video "Wie kann eine Ernährung entzündungshemmend wirken?" habe ich euch erzählt, wie wichtig es ist, unsere Leber zu unterstützen. Heute schauen wir uns an, wie lange unsere Leber braucht, um ungesunde Dinge, die sie gespeichert hat, wieder loslassen zu können. Und bei der Leber habe ich immer dieses Bild von einem zuverlässigen Schwamm, der über die Jahre hinweg alle Toxine gespeichert hat, wo sie sich gesagt hat, nö, das kann ich auf gar keinen Fall in das Blutsystem reinlassen, ich vergifte mich doch nicht. Also hat sie es gespeichert. Sie hat gesagt, gut, ich nehme es auf und wenn es mir irgendwann besser geht, dann lasse ich los. Zu viel Hormone, zu viel Adrenalin, pathogene Keime, Pestizide, was auch immer sie genommen hat, um aufzusaugen, um dich zu schützen, es lagert dort. Und wie wir schon gelernt haben, ist eine Leber, die wirklich komplett vollgesaugt ist über die letzten Jahre mit all diesem Schmarotz, träge geworden. Und eine träge Leber verlangsamt unsere Reinigung. Sie hat einen Einfluss auf unsere Darmtätigkeit. Ja, und eine vollgesogene Leber, die sich vollgesaugt hat mit all diesem Schmarotz der letzten Jahre, wird zu einer trägen Leber. Und die gute Nachricht ist, dass wir die Leber ja reinigen können, auf eine ganz natürliche Art und Weise. Und ihr findet es in dem Video hier, wie eine Ernährung entzündungshemmend wirkt. Heute schauen wir uns an, was die Leber alles so speichert an Nahrungsmittel, Hormonen, Pestizide, Pipapo und wie lange sie braucht, um diese Sachen loszulassen. Dieses ganze Wissen habe ich aus dem Buch Heile deine Leber, geschrieben von Anthony William, und ich beziehe alle Informationen aus diesem Buch heraus. Den Link für das Buch findest du auch in meinem Beschrieb. Also, wenn Menschen fragen, Priscilla, wie ernährst du dich jetzt, ist eher immer die Frage, was darfst du alles nicht mehr essen? Und das ist ja so ein bisschen negativ, weil es gibt ja so viele Sachen, die ich essen kann und die mich zu dieser starken, fröhlichen, tatkräftigen Frau wieder haben werden lassen. Aber ja, ich verstehe die Frage und lass es uns einfach anschauen. Eier. Ich esse keine Eier mehr. Und warum ich keine Eier mehr esse, ist folgende Aussage aus dem Buch Heile deine Leber von Anthony William. Eier füttern pathogene Keime. Ja, wenn du Eier isst, dann leben die pathogenen Keime in Saus und Braus, weil sie ihre Lieblingsspeise haben. Ja, und wenn du die Eier weglässt, dann müssen die pathogene Keime auf andere Resten in der Leber zurückgreifen. Ja, und wie lange braucht die Leber, um die Eier loszuwerden, die sie gespeichert hat? Oder die Eierbestandteile, es sind ja nicht ganze Eier da drin. Komisches Bild. Sie braucht 90 Tage. Sie braucht 90 Tage, um die Eier loszulassen, sofern du keine einzigen Eier mehr isst. Ja, was lasse ich noch weg? Die Milchprodukte. Milchprodukte sind extrem schleimbildend, so dass sich in Blutgefäßen und Zellen Schleim anbildet, welches das Immunsystem schwächt. Wenn du komplett auf Milchprodukte verzichtest, so Anthony William, hilfst du deiner Leber, die kompletten Resten loszuwerden, so dass sich die Leber voll und ganz auf die Reinigung konzentrieren kann. Ja, vor allem der Käse. Selig ist der Käse, ich habe dich verlassen. Vor allem der Käse ist für eine träge, gestaute Leber verantwortlich. Ja, wie die anderen Milchprodukte schwächt der Käse das Immunsystem der Leber, weil er ihre Zellen und Blutgefäße mit Schleim belastet. Während du gut auf deine Leber aufpasst, dann versuch Käse so gut wie möglich wegzulassen oder nur an ganz speziellen Anlässen. Oder greife auf leckere Nussmischungen zurück. Weiter im Buch erzählt er über die ungesunden Öle. Rapsöl.
Da denkt man ja, oh Raps, das ist doch so eine schöne Blume, ist doch alles in Ordnung. Was ist denn an Raps falsch? Rapsöl enthält unbekannte chemische Stoffe, die für die Leber und deren Zelle schädigend sind. Und die Ausleitung dauert ganze 6 Monate. Sobald du aber anfängst, dich um deine Leber zu kümmern, beginnt die Ausleitung der ausgelagerten Fette. Und warum die Ausleitung so lange dauert, ist, weil auch andere Problemstoffe nun die Leber verlassen. Dann Essig. Warum ist Essig schlecht? Essig erzeugt für die Leber so eine Art Trunkenheit. Essig ist zwar nicht so schädlich wie Alkohol, aber es gibt da Übereinstimmungen. Apfelessig ist hierbei die bekömmlichste Form. Trotzdem gilt ein ganzheitlicher Verzicht gemäß Anthony William, damit sich die Leber ganzheitlich erholen kann. Es gibt aber total geniale Salatsoßenvorschläge, die ohne Essig auskommen. Die findest du auch auf meiner Homepage in meinem Rezeptheft. Salz. Salz. Das Licht der Erde. Oder wie sagt man dem? Salz? Was gibt es für einen Spruch mit Salz? Egal, aber nimm mir nicht das Salz weg. Warum ist Salz schlecht? Ist Salz schlecht? Qualitatives Salz oder gutes Steinsalz verträgt die Leber gut. Eine Prise Meersalz schadet der Leber nicht. Bedenklich wird es aber bei stark gesalzenem, fettreicher Kost. Herz und Leber müssen immer gut befeuchtet sein. Ja, und allzu viel Speisesalz lässt es halt dann einfach nicht zu. Und auch dem Gehirn wird Flüssigkeit entzogen. Und hier ist die Frage, ja, aber das Gehirn braucht ja auch Natrium. Ja, aber Natrium aus der gesunden Ernährung und nicht von hinzugefügtem Salz. Ja, und hier haben wir mega tolle natürliche Natriumquellen, wie zum Beispiel der Staudensellerie, Meeresgemüse, Spinat oder auch die Zitrone. Dann Gluten. Nimm mir nicht meine Backware weg. Ja, das liebe Brot. Oder das liebe Gluten. Zu den glutenhaltigen Lebensmitteln gehören Roggen, Weizen, Dinkel, Hafer und natürlich die meisten Nudeln. Gluten ernährt auch wieder pathogene Keime. Die Leber kann diese aber innerhalb von 90 Tagen ausspülen oder ausleiten. Mais. Oh, Mais ist schon was Geiles. Es knackt so, man geht da durch. Nee, ich mache jetzt keine Werbung für Mais. Mais soll auch pathogene Keime füttern und können innerhalb von 90 Tagen ausgeleitet werden. Soja. Soja. Ich meine, wenn schon pflanzenbasiert, dann nimm mir doch bitte nicht das Soja weg. Was ist mit dem Soja? Ja, mit Sojaprodukten haben viele Menschen Schwierigkeiten, da sie merken, dass es Allergien auslöst oder schwer verdaulich ist. Und hier ist auch wieder die Aussage da, dass es pathogene Keime füttert. Und eine Schwierigkeit, die immer wieder betont wird, und das ist beim Mais auch der Fall, dass es immer mehr genmanipulierte Produkte auf dem Markt gibt und dass wir das eigentlich schlecht kontrollieren können. Auch wenn die EU da sehr strenge Sätze hat, was das betrifft, kann man sich das ein bisschen so vorstellen, wenn auf dem Maisfeld dann genmanipulierten Mais angebaut wird und das ist getrennt von dem anderen Mais. Alles ist im Zyklus, alles ist in Bewegung, der Wind weht mal das drüber und so weiter und über die Jahre vermischt sich das. Und ob eben genmanipulierte Ware wir da schon so weit entwickelt sind, das gut zu verdauen und aufzuspalten, das steht in den Sternen. Und dieses Risiko wollte ich als chronisch Erkrankte nicht eingehen. Deswegen habe ich mir einfach gesagt, gut, lass es weg. Zuckerstoffe. Das ist ja auch so was Geiles. Man denkt so, nimm mir nicht den Zucker weg. Aber das Geile ist ja, wenn man mal eine Zeit lang auf den Zucker verzichtet hat, dann werden die Bakterienstämme, die Zucker brauchen im Darm, werden immer kleiner. Übrigens bei allen, man kann sie alle aushungern. Und sie leiten dann an das Hirn nicht mehr weiter, ich brauche Zucker, ich brauche Zucker. Das hört ja dann einfach auf. Das heißt, man kann für sich einfach sagen, ich verzichte 3 Wochen auf Zucker und dann
ist diese Information oder dieses Verlangen nach Zucker geht weg. Das ist wirklich so. Ich weiß, für die ersten paar Tage, Wochen ist es grenzwertig, man könnte emotional werden und so, aber es lohnt sich definitiv. Ja, dann haben wir ja mega verschiedene Zuckerarten, zum Beispiel Aspartam. Und hier sagt Anthony William, dass dieser Stoff in den Kernbereich der Leber eindringt und dort Blutgefäße angreift, so dass diese schrumpfen können. Aber auch andere Süßungsmittel füttern Bakterien und Viren. Da haben wir die Aufzählung: raffinierter Zucker, Rohrzucker, Reissirup, Agavendicksaft, Maltose, Detrose, isolierter Fructosesirup, Glucose, Fructosesirup, Birkenzucker und Xylit. Übrigens, wusstet ihr, dass Birkenzucker gar nicht aus der Birke gewonnen wird? Es ist komisch mit diesen Namen. Anderes Thema. Fettreiche Nahrungsmittel wie Fleisch, Wurst, Fisch und Frittiertes lasse ich auch weg. Das lasse ich zwar echt gerne weg, das fiel mir, glaube ich, auch nicht so schwer. Ja, okay, am Anfang, als ich angefangen habe, auf Fleisch zu verzichten, war das nicht so cool. Aber jetzt ist es mega cool. Vor allem der hohe Fettgehalt in diesen Nahrungsmitteln verlangsamt die Leberfunktion. Die Fettansammlung schwächt das Immunsystem der Leber. Ja, und die Ausleitungsdauer hängt davon ab, wie viel Schweinefleisch man zum Beispiel in seinem Leben gegessen hat. Und natürlich auch, wie viel von dem Fett sich in dieser Leber gespeichert hat. Ja, und dann auch ein beliebtes Thema: Hormone in den Nahrungsmitteln. Was haben die da zu suchen? Auf jeden Fall stören die Hormone die Leber enorm in ihrem alltäglichen Wirken. Sie versucht nämlich, die körpereigene Hormonproduktion zu managen. Und die Ausleitungsdauer dieser Hormone kann bei strikter Ernährung 90 Tage dauern. Dann haben wir die künstlichen Nahrungsmittel. Was gehört zu den künstlichen Nahrungsmittelprodukten? Dazu gehören Glutamat, Hefeextrakt, künstliche Aromen und Gelatin. Dann gibt es leberbelastende Getränke und wir lieben sie alle: den Matcha-Tee, den Kaffee, Alkohol und so weiter. Ja, da sage ich dann auch immer, die gehören der Vergangenheit an und das hier gehört jetzt der Gegenwart an. Jetzt würde ich am liebsten so machen und wegfliegen, einfach so aus dem Bild. Das wäre geil. Die Superkraft habe ich noch nicht, aber weiter geht's. Leberbelastende Getränke, was könnte das sein? Der Kaffee natürlich. Was ist denn mit meinem Lieblingsgetränk los? Also, Koffein kann die Wände der Leberzellen ausdünnen. Ja, normalerweise erholen sich diese Zellen schnell wieder davon, aber wenn ständig neues Koffein dazukommt, hat die Leber Mühe, sich zu regenerieren. Das Gute ist, dass das eingelagerte Koffein von der Leber innerhalb von einer Woche wieder ausgeleitet werden kann, insofern man komplett auf Koffein verzichtet. Dann der Alkohol. Eine mit Alkohol geflutete Leber büßt Funktionsfähigkeiten ein und es gehen mega wichtige Nährstoffe verloren. Deshalb ist es so wichtig, nach einem Alkoholkonsum den Glukosevorrat der Leber wieder aufzustocken und bei einer chronischen Erkrankung den Alkohol ganz wegzulassen. Ja, das war's mit diesen Lebensmitteln. Aber was mache ich, wenn ich gerade an einer akuten Erkrankung leide? Und für mich hat es bedeutet, als ich das Buch gelesen habe, dass ich tatsächlich die folgenden Lebensmittel, die ich jetzt vorlesen werde, auch ganz aus meiner Ernährung gestrichen hatte. Dazu findet ihr auch das Video "Wie lange dauert Heilung?" und da habe ich ein bisschen erzählt, wie ich das alles umgesetzt habe und wann ich aufgehört habe, Fleisch zu essen, wann ich aufgehört habe, Reis zu essen etc. Jetzt also die Liste, die Anthony William empfiehlt, welche Nahrungsmittel wegzulassen, wenn man an einer akuten Erkrankung leidet. Es ist Reis, Buchweizen, Amaranth, Quinoa, Hafer, Hirse, Fermentiertes wie zum Beispiel die Gurke im Glas, Essig, auch Apfelessig, Fisch aus Wildfang, Schokolade, Kakaopulver, grüner Tee
und schwarzer Tee. Also die Sachen kommen noch dazu, dass man die weglässt, zusätzlich zu den anderen, die ich jetzt im Detail noch aufgezählt habe. Um unser Immunsystem und unsere Leber zu stärken, um pathogene Keime auszuhungern, gilt es, diese leberreinigende Ernährungsweise zu feiern. Und hier ist vielleicht wichtig zu sagen, all diese genannten Lebensmittel, das sind nicht per se schlechte Lebensmittel. Sie dienen einfach vielleicht nicht dem Zweck, wenn man sagen möchte, ich habe aber echt Bock auf richtig viel Energie und dass ich in mein Grundnaturell zurückkomme und eigentlich das Leben leben möchte, was ich mir wünsche. Das Gute ist ja, dass diese Lebensmittel nicht einfach wegfallen. Es kommen mega viele andere dazu. Als ich diese Ernährungsumstellung gemacht habe, war es so, dass sich mein Instagram-Feed in ein so krasses Farbenspektakel verwandelt hat, weil ich immer mein Essen abfotografiert habe. Und wenn man anfängt, so viel Gemüse und Früchte in seine Mahlzeiten zu integrieren, ist es wirklich ein Augenschmaus. Das war die Aufzählung aus dem Buch Heile deine Leber. Welche Lebensmittel ist gut, wenn wir sie einfach weglassen, um unsere Leber wieder aufblühen zu lassen. Und ich habe für mich beschlossen, als ich diese Ernährungsumstellung gemacht habe, ist, dass ich es nicht so betrachte, dass mir etwas weggenommen wird, sondern dass mir etwas geschenkt wird. Nämlich die Möglichkeit, wieder das Leben zu leben, was ich mir eigentlich für mich wünsche. Ich hoffe, ihr seid ermutigt und ich freue mich auf einen Thumbs up oder ich liebe es, eure Kommentare zu lesen. Und ja, wir sehen uns beim nächsten Video. Bis dann. Ciao!